Hallo liebe Gepa, wir haben gehört, du fängst mit F an, oder? War das so? Ne, das ist umgekehrt. Fair plus fängt mit G an. Fängt mit G an, okay. Und das Lied, was wir gleich singen, fängt auch mit G an. Das trifft sich total gut. Wir wünschen dir alles Gute. Wir freuen uns, dass es 40 Jahre die Gepa schon gibt. Wir trinken auch alle fairen Kaffee. Seit wir klein sind, wir sind nämlich auch fast 40 Jahre. Ein bisschen älter schon, aber wir freuen uns sehr, dass es die Gepa schon so lange gibt. Wir haben ja schon im Sandkasten zusammen mit dir gespielt, damals. Genau. Und deswegen? Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, liebe Gepa, happy birthday to you. Alles Gute! 2012 Wir bringen uns auf één A2-jus und alle ein A2-jus und alle ein Henのapor��, der lista, die Jną hat noch weiter. Genau. Aber wir wollen jetzt interessiert.